mal an die Führungsleine und halt das Boot fest drüben gleich. Schade. Darauf. Schon gut. Ja. Gut? Gut. Kannst du mir mal da unten liegt die Selbststeuerungsanlage, wo du stehst? Ja. Ja. Die Luken kannst du da erstmal reinlegen bei dir, die beiden, die du hast dann. Dann der Körper ist die Deutschlandfahne. Du musst raus ins Vaterland. Ich hab von meinen Eltern ein Badezimmer geschenkt bekommen. Nee, noch nicht. Weiß ich nicht, aber ich hab die Uhr geguckt. Viertel nach 11. Aber ich hast ja sogar mit. Am Strand wohnen. Ja. Hier ist schon Bomben. Ja. Bootspflege on Tour. Was ist mit dir los? Ja, bloß von der Post. Das härtet ab. Das Kette muss mal schrubben und alles. Hey, wir filmen, ja? Daniel, bist du auf Flüge? Nee, das mache ich jetzt noch nicht.